Der Fluss, Heiliger, Heiliger Sankt Nebog, komm, so präsent hast du nicht, mir wünschst du in einem Betten. Oh, Heiliger Sankt Nebog, bewahr mir auch vor Schade beim Schwimmen und beim Baden. Gib auf den Neckar acht, dass drin kein Gas und Geld versauft und dass er ja nicht überlauft. Nicht, dass er mit seinem Wasser den Weg in Stadt und Häuser nimmt und aus der Weih im Kehrum schwimmt. Oh, Heiliger Sankt Nebog, da geht es aus dem Beisentuck. Doch wenn das Hauchwasser nicht kann, ist verklemmen, dann fang mit Überschwimmen ein bisschen weiter Dunnen an. Die Gorge nimmt es nicht so genau, in denen ihren sauren Weih, der wohl ein bisschen Wasser meint. Und evangelisch sind sie auch. Und evangelisch sind sie auch.